An dem Tag, wo du merkst, dass dein kleines Wesen unter deinem Herzen wächst, bist du verzaubert. Die Geburt ist magisch, klar schmerzhaft, aber der Moment des ersten Sehens unbeschreiblich schön. Mama sein bedeutet für mich, zwei Herzen außerhalb meines Körpers zu haben. Sie laufen vor dir her, oder auch mal in verschiedene Richtungen, und du gibst auf sie Acht. Nicht nur jetzt oder morgen, sondern ein Leben lang. Es gibt Tage, da wünschst du dich oder sie an einen anderen Ort, und wenn du dann da bist, dann denkst du nur an sie. Meine zwei frechen Blonden. Die beiden sind so verschieden, und das ist auch gut so. Er oft unsicher und schüchtern, und sie geht nicht nur einmal mit dem Kopf durch die Wand. Sie kümmern sich umeinander und kennen sich besser als jeder andere. Streit gehört dazu. Aber genauso schnell ist auch nicht vergessen. Während ich noch schlichte, machen sie schon wieder um die Wand. So muss es wohl sein, meine großen Geschwisterlieben. Was ist ja auch nicht, meine große Geschwisterlieben. Das ist ja auch nicht so. Sie sind ja auch nicht so, wie sie sind.